resignative Imperative. Wiederhole deine Unzulänglichkeit. Melde dich ab beim Arbeitsmarkt und trage Bademäntel aus Viskose. Darunter bloß ein Negligé aus leicht entflammbarem Asbest. Vergewissere dich deiner Durchschnittlichkeit. Stell dir ein Bein und dich selbst dem epischen Geschick entgegen, halte zwei Plastikflaschen gefüllt mit Schnaps und Grand Cuvée bereit. Verpasse jede Gelegenheit, was Großes zu erschaffen. Ergib dich deiner Wut und leb den Rest wie pures Ende. Trotz störender Faktizitäten bau Nazi-Flugscheiben in Schrebergärten. Handle so, dass dein Handeln niemals Gesetz werden wird. Mach Abschlüsse an Universitäten und sorg für temperierte Chöre und Klavier. Deine Wahl ist doch Protest am Lügendetektor-Test des Lebens. Ich habe den Dichtern ihr Ich geklaut, jetzt sind sie ideenlos. Dafür den Dächern ein Lächeln geschenkt, vom Ding zurück zum Wort gespuckt. Distaler Teil der Ehrlichkeit, du bist ein Wasserbett voll Ozean, der nicht hinauslaufen will, weil da schau hin an dem königlichen Punkt deiner Ferse, regt sich Form und immer heftig gläubig hängt am Handtuchhaken das Diktum der Entwicklung. Hast du es gesehen, wie mein Bewusstsein entflammte, im Brennspiritus zähfließend auf deinem kühnen Mund? Wie ich lichtern brannte, als das Requisit in mir inkarnierte? Mein Kopf in der Klemme deiner Äste und am Hades deiner Spur, während sich der Marinadenzucker sammelt in den Biegungen deiner Knie? In dem Moment bebt die Erde als Gewissheit, pflanzt Thymian in meine See. Vielleicht auch passend für die jetzige Zeit, Simulation der Freiheit. Sich treiben lassen, Strandgut auf den Schaumkronen der Stadt, diese Praline in der Tasche, auf dem Weg, der kein Ziel hat, außer nicht allzu spät eine Flasche Wodka zu erreichen. Sich nicht sagen lassen an diesem einen Abend, Freitag, das Telefon im Anschlag, auf das Praline, Müßiggang möglicherweise doch geteilt werden kann. Die, die sich melden sollen, melden sich nicht. Es sind die anderen, die Unerreichbaren in engen Hosen und hellem Flaum am Hals wie zarter Schimmel.